Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind kurz davor, den Locron zu töten. Sind ein bisschen zu spät dran, weil jetzt hat gerade vor jemand anders ihn umgebracht. Jetzt müssen wir halt warten, bis er gerespawnt ist, um ihn nochmal zu töten. Das ist wie bei der Titanic: Jedes Mal, wenn man den Film schaut, versinkt das Schiff wieder aufs Neue. Daher würde ich sagen, wir warten jetzt mal ganz kurz und da ist er schon. Okay, let's go. Ich glaube, wir sind ready. Ich kenne euer Gesicht. Also er ist ja da oben drauf vom Reiten, so wie man das da sieht. Aber ich würde sagen, wir reden nicht lang. Komm, jetzt treten wir dem Löli doch mal eins ins Viertel. Gut, das geht ziemlich gut bis jetzt, muss ich sagen. Bis jetzt geht das ziemlich gut, aber wahrscheinlich auch wegen dieser Fähigkeit. Da haben wir ihm ziemlich guten Schaden gemacht. Sollen wir mal schauen. Ja, wenn ich jetzt das nochmal drücke. Ah, gut, okay, es ist wirklich die Fähigkeit, die ihm grausam viel Schaden gemacht hat. Aber wir stehen da schön auf Abstand, lassen unsere Drachenfalken und unsere Begleiterin das machen. Und dann würde ich sagen, dann müssen wir auch gar keine grosse Angst haben, dass da jetzt irgendetwas schief läuft. So, whoop, und down. Oh nein, stimmt, der ist am Reiten. Jetzt müssen wir ihn selber noch töten. Der hat ja auch noch über 30'000 Leben da. Hei, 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 hei. Und meine Drachenfalken kommen gerade böse Schaden über. So. Komm jetzt, komm jetzt. Also, wie ich jetzt verstanden habe, dient er jetzt einem neuen Meister und er ist jetzt kein Jäger mehr. Also er ist Schlägt mich nicht wieder. Hütet euch vor den Schatten, Korain. Also er ist vorher, wie es aussieht, wirklich ein Jäger gewesen. So wie er jetzt gerade momentan am Reden ist. Und ist davon gerannt. So ein Löli. Ach Jägerli. So ein Löli. Jetzt habe ich schon gedacht, wir sind fertig im Ardenwald, wenn wir ihm jetzt eins auf den Deckel hauen. Oder wie es aussieht, hat er doch noch geschafft, Flucht zu ergreifen. Dann würde ich sagen, Korian, wer war das? Was jetzt? Ein lieber Freund. Jetzt ein erbitterter Feind. Er muss sterben. Kehrt zum Schimmerkaskadenbecken zurück. Meine Jagd hat erst begonnen. Alles klar. Also, wie es aussieht, ist er wirklich früher ein Kumpane von ihr. Also von der wilden Jagd. Und da lebt er schon wieder. Ach, der kommt immer wieder. Tja, so ist das im World of Warcraft. Da kannst du Bösling tausendmal töten, sie kommen immer wieder. Hast keine Chance. Und wie man sieht, frisch geshaved. Wir müssen mal den Bart wieder mal wegnehmen. Mal wieder ein bisschen anständiger aussehen. Jetzt muss ich mal die Haare noch schneiden. Hey, ich habe hure lange Haare. Ewig sind wir beim Coiffeur gewesen, wegen Corona. Sollte ich aber mal unbedingt machen. Mal schauen, ob man da irgendwo einen guten Termin bekommt. So, ich kenne euer Gesicht, haben wir abgeschlossen. Dafür kommen wir noch einen geilen Gegenstand über. Den nehmen wir doch liebend gerne an und kehrt nach Tirnawald zurück. Den habe ich früher in meinem alten Heim für Wildsamen benutzt. Möge er euch gute Dienste leisten. Was ist das da? Ah, Geisterwiege. Ein sorgfältig gewebter Korb, damit ihr könnt ihr sicher einen Wildsamen transportieren. Ah, okay. Wie es aussieht, wenn wir den jetzt mitnehmen, zum Wildsamen transportieren. Aber ich wollte das ganz mal kurz schnell schauen. Weil Tempo auf 10% rauf wäre eben schon gemütlich. Anstatt, ja, 2% mehr Meisterschaft, das wäre halt 2%, also mehr Schaden für unsere Begleiter. Aber ich bin ganz ehrlich. Warte, jetzt mache ich irgendetwas falsch. Jetzt habe ich, glaube ich, das Falsche gewechselt. Also mit dem können wir jetzt noch mehr Sachen, mit dem würden wir wieder Tempo und Meisterschaft verlieren. Also eigentlich könnten wir den anziehen und den anladen. Dann sind wir da bei 30,9%. Dann versuchen wir mal, beim Tempo auf 10% raufzukommen. Ich denke, das wäre noch ziemlich schmackhaft, wenn wir das so irgendwie würden hinbekommen. So, ja, ich würde sagen, so 30% Meisterschaft, 25% Crit und 10% Tempo. Ich glaube, das wäre so ein gutes Ziel. Dann haben wir von allem so plus minus ausreichend und genug, dass wir auch genug Schaden machen, genug schnell sind. Also das Tempo hat auch damit zu tun, dass wir viel schneller Fähigkeiten einsetzen können. Also das bedeutet, wir könnten 10% schneller unsere Fähigkeiten einsetzen. Also ich kann gerade zweimal hintereinander nicht das drücken, ich muss immer einen kurzen Moment warten. Das geht halt auch dann mit der Zeit, aber wenn wir dann mehr Tempo haben. Und das wäre halt natürlich ziemlich nützlich. Das wäre wirklich ziemlich nützlich. So, im Inventar haben wir noch genug Platz. Dann würde ich mal sagen, dann gehen wir mal schauen, was da im Tirnafall los ist. Die werden angegriffen. Sally, was ist da los? Wir müssen irgendwie da reingehen. Ah, das ist das Wildsame, das sich an uns gebunden hat. Der Königin sei Dank, ihr seid da. Ja, Sally, wir sind da. Träume sind wunderschön. Rückkehr nach Ternawal, aber wieso ist da vorne draußen Krieg? Stell doch den Albträumen des Wildsamens in Tirnafall. Nichts scheint die Albträume zu beruhigen. Könntet ihr es direkter versuchen? Ja, let's go. Aber wie? Hä? Ja, einfach raus. Okay, gehen wir einfach mal raus. Kommen wir nicht raus. Ich habe gedacht, vielleicht sehen wir jetzt eine Vision oder etwas in die Richtung, aber wie es aussieht. Ah, nein. Wir müssen da, wie es aussieht, einfach ein paar Gegner töten. Entfesselter Albtraum. Ah, das ist das, was das Ding träumt. Die bösen Gestalten davon. Und wir müssen jetzt genug davon töten. 8%, okay. Das heisst, wir müssen uns jetzt einfach ein bisschen mal schnell anstrengen und ein paar töten da. Etwas anvisieren. Ich habe kein Ziel. Sieht man eben, dass, wenn das wieder aufladet, der Kreis da. Upp. Das bedeutet, wenn ich Tempo rauf tue, kann ich schneller hintereinander eine Fähigkeit nutzen, was natürlich ziemlich nützlich sein kann. Ja, der Sturm ruht. Von mir aus. Ich kann jetzt gerade mal anders erledigen. Komm doch uns helfen, den Nudeln. So, töten wir die bösen Albträume. Einer nach dem anderen. Wir sind schon bei 32%, wir müssen 100% erreichen. Das sollte ja eigentlich gut machbar sein. So. Wir haben da eine fleissige Unterstützung von den Leuten, die da Wache halten. Ich glaube, das ist sogar die wilde Jagd. So, die sind ziemlich schnell da. Und irgendetwas greift mich da an. Ist das das da? Dann töten wir die in dem Fall auch mal noch schnell, wenn die Nudeln sich getraut haben, mich anzugreifen. Aber auch mit voller Unterstützung von allen zusammen. Also, ich glaube, das ist eigentlich gar kein Problem, da irgendwie auf die 100% zu kommen. Ich habe jetzt vorher zuerst gemeint, es werden angegriffen, und wie es aussieht, werden sie vom Albtraum heimgesucht, von dem Wildsamen. Also wie es aussieht, ist da wirklich bösartig am Träumen. So, töten wir die da unten noch schnell. Nice, die kommen wir gerade zur Unterstützung. So. Voilà. Jetzt fehlen uns nicht mehr viel. Noch 13%. Wie es aussieht, hat es vielleicht genau nur für 100% Geister da. Dass wir wirklich alle müssen auslöschen, die wir sehen. Nein, da hinten hat es noch mehrere. He? Die ignorieren wir jetzt schnell. Ich gehe mich da um den Gross kümmern. Ich gehe mich jetzt schnell da um den Gross kümmern. Weil der gibt uns 8% und wenn wir Glück haben, sind wir dann gerade auf den 100% oben. Nice, Quest abgeschlossen. Wir müssen zurück zum Wildsamen. Wildsamen besänftigen. Gehen wir mal Hallöli sagen. Vielleicht erzählen wir einfach eine gute Nachtgeschichte. Vielleicht hilft ihm das. Vielleicht hilft mir ja das, wenn wir das einfach ein kleines kurzes Nachtgeschichtli würden erzählen. Wildsamen besänftigen. Es war einmal vor ganz langer Zeit. Der Geist hat So sich hat er wieder funktioniert. beruhigt. Ich danke euch. Bitte, gern. Quest beendet. Der Weg zur Winterschlafbecken. Rekrutiert Nia, damit sie euch hilft, den Wildsamen zum Winterschlafbecken zu bringen. Annehmen. Passt auf euch auf. Das Winterschlafbecken wird dem Wildsamen gut tun. Vielleicht möchte Nia euch begleiten. Ja, können wir morgen fragen. Nia, wo bist du? Nia! Komm zu uns! Die ist irgendwo da vorne, weiter weg, als ich wartet habe. Hätte ich lieber auf mein Mount steigen. Ist sie da im Fluss drin? Ah nein, da am Flussrand. Komm, dann gehen wir schnell schwimmen. Können wir mal ab und zu mal schnell waschen nach dem Härtekampf. Schweiß abputzen. Ich werde den hierfür verantwortlichen Wildsamen zum Winterschlafbecken bringen. Ich könnte dabei eure Hilfe brauchen. Der Adenwald wehrt. Ich begleite euch gern. Ich mache mich für die Reise bereit. Alles klar. Geh dein Rucksäckchen packen. Ich gehe schon mal wieder zurück zum Wildsamen und dann schauen wir, dass wir zusammen aufbrechen können. Und dann eskortieren wir mal den Wildsamen. Und dann schauen wir mal weiter, wie es weitergeht. So, und wie wir sehen, sind wir jetzt da gerade bei dieser Quest eigentlich zu. Eigentlich sind wir gerade bei dieser anderen Quest auch noch zu. Hä? Oder sind sogar beide die gleichen? Hä? Ah, das ist jetzt die Neben... Ah! Komm, das machen wir jetzt mal schnell. Jetzt bin ich nicht rausgekommen. Ich nuddle. So, spricht mit Nia, aber da habe ich noch etwas anderes, was ich muss machen muss. Muss ich da drauf stehen? Hä? Nein, da hinten. Ah! Ich muss einfach Teile einsammeln. Komm, das machen wir doch mal schnell. Wenn wir schon gerade da sind, machen wir doch das mal ganz kurz. Jetzt muss ich von denen sammeln. Gommling und Wildsamen gelockt. Wo muss ich die locken? Da oben? Okay, dann machen wir das mal kurz. Komm, put, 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 put. Es will nicht mehr. Komm. Komm mit mir. Komm mit mir. Ich glaube, ich muss mal probieren, ob wir mehr aufs Mal können, weil wir können hier auf 100% kommen. Wie viel gibt denn einen? Komm. Ah, jetzt muss ich noch weit. Ja, aber das ist ja mühsam. Er ist ja da. Und was jetzt? 25% pro. Ah ja gut, dann ist easy. Versuchen wir da gerade mal zwei gleichzeitig mitzunehmen. Locken und locken. Versuchen wir die da mal. Komm. Put, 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 put. Put, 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 put. Kommt, näher, näher. Der will schon wieder nicht mehr. Locken. Der will auch nicht mehr. Dann tun wir da gerade nochmal locken. Kommt da hin. Hä? Klaut er mir jetzt im Ernst mein Viechli? Können wir da... So, jetzt haben wir ihn abgepupst. So eine Arschgeige lässt mich mein Zeug machen. Schau, wartet da unten, bis ich es bringe. So eine Arschgeige. Weißt du was? Ich nehme jetzt nur einen mit. Ich mache das jetzt schön einzeln. Ich kann mich mal. Ich habe schon viele Arschgeigen gesehen als Spieler, aber das ist schon ein bisschen unverschämt, was der da macht. Nein, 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 nein. Da locke ich die Viechli da hinten und er klaut mir da einfach eins. So, weil jetzt sind wir nämlich eh fertig. Selber schuld. Haha. So. Mann, so etwas habe ich aber schon lange nicht mehr erlebt. Das war jetzt wirklich ein bisschen arschig gewesen. Naja, was soll's. Wir haben Quest beendet. Weiter, Quest beenden. Und du willst schon mal etwas von mir. Benutzt den Gormhirtenstock bei Schleimer und sammelt dann Gormriks von den vollgefressenen Gormlicken ein. Ich nehme die Quest jetzt mal an, aber ganz ehrlich, ich mache jetzt mal... Hä, was muss ich denn... Gormhirtenstock, komm, machen wir das schnell, wenn wir das gerade da machen können. Hä? Okay. Jetzt muss ich wieder da rein. Also komm, machen wir schnell. Wenn wir schon da sind. Was muss ich jetzt machen? Was muss ich die Grosse da... So. Gormhirtenstock. Mal schauen, was passiert. Oh! Wow! Was ist denn aus dem Sicht passiert? Oh, Jägli! Ich brauche ein Ziel. Also muss ich das viermal machen? Okay, dann machen wir doch das. Okay, viermal. Ich kann dieses Ziel nicht So, ich lasse jetzt noch meine Drachenvolken da mal kämpfen und ich versuche schon mal das nächste zu verwandeln. Das könnte nämlich noch gut funktionieren. So. Jawohl. Komm, beißen wir nochmal zu. Ich verwandle in dieser Zeit mal den nächsten. Dann können meine Drachenfalken sich um den noch kümmern. So. Und last one. But not least, oder wie man dem genau sagt. Töten wir noch schnell den letzten. Dann sollten wir die Quest nämlich auch beendet haben. Jawohl. Okay. Aber wieso muss ich dann frische Gormings gesammelt? Okay, wir gehen jetzt einfach mal wieder führen. Ich komme nicht genau draus, was der jetzt noch von mir will. Ah! Frische Gormlings gesammelt. So. Wie kann ich helfen? Quest beenden. Ja, wir würden aber mega viel Tempo verlieren. Bringt den Gromrix zum Wächter Kota im Tirnavall. So, wo war das jetzt abgeblieben? Ah, jetzt muss ich da wieder nach Tirnavall, um die Quest abzugeben. Gut, okay, dann sind wir schon mal so weit, dass wir wieder auf Tirnavall wollen. Dann würde ich mal sagen, wir machen jetzt da weiter. Quest beenden und Traumweber. Reis mit Nia und den Wildsamen zum Winterschlafbecken zu bringen. So, ich bin bereit, diesen Wildsamen zum Winterschlafbecken zu bringen. Ah, schau, jetzt haben wir es da reingelegt. Für das wir vorher den Korb holen. Ihre Musik besänftigt die Wildsamen. Ich erwarte euch im Winterschlafbecken. Gute Reise, ihr drei. Let's go! Ich freue mich. Danke fürs Mitnehmen. Tut mir leid, dass ihr nicht mit der Königin sprechen konntet. Ja, schon ein bisschen unverschämt. Ich werde alles tun, euch zu helfen, sie zu treffen. So wie ihr mir geholfen habt. Das ist mega ehrenvoll von dir, danke vielmals. Weil die Winterkönigin hat mich einfach... Die hat mich einfach ignoriert. Die hat mich einfach ignoriert. So, dann bringen wir mal... Wo müssen wir denn genau an? Das verstehe ich nicht. Wir haben 0% bis jetzt. Zurück. Ich muss die Harfe spielen. Ja, spiel du Harfe? Vorsicht! Oh! Ich habe mir nämlich gedacht, das kommt mir ein bisschen viel zu leicht über. Mal eine Quest, wo ich nichts machen muss, sondern einfach mal ein bisschen begleiten. Wäre doch auch mal schön gewesen, aber naja. Aber naja. Oh, ich habe mir aus Versehen hier gestellt. Hä? Sag mir jetzt, es geht nicht mehr weiter, weil ich aus Versehen mich hier gestellt habe. Habe ich die Quest nicht, habe ich sie ein bisschen verkackt? Sag bitte nicht. Wo ist jetzt der Grimlin Der an? Albtraum ist zurück. Ah. Ich muss die Harfe spielen. Ah, jetzt hat's wieder. Spriggans! Vorsicht! Jetzt kommen wieder Spriggans. Ah, weil ich mich hier gestellt habe, fangen sie jetzt einfach nochmal von vorne an. Ups. Hoppla. Das habe ich natürlich nicht wollen. Ups. Ja, dann einfach Neues. Ich brauche ein Ziel. Dann auf ein Neues. Ich Das habe kein Lied muss Ziel. sie anlocken. So, weiter geht's. 30% haben wir schon mal. Also ich gehe davon aus, dass wir noch sicher noch zwei, drei Mal angegriffen werden. Mehr Albträume. Schützt mich, während ich den Wildsamen beruhige. Ja, bin dran. So. Zuerst etwas anvisieren. So, ausser dass ich fast am Sterben bin, ist eigentlich fast alles okay. Aber gegen mehrere Gegner aufs Mal finde ich als Jäger immer noch ein bisschen mühsam. Jeder Wildsame Aber machbar. ist kostbar. So viele sind verloren. Ja, dann schauen wir, Wenn dass wir die restlichen noch Winterkönigin retten. sie nur alle retten könnte. Ja. Halt! Die Straße ist nicht sicher. Die Straße ist nicht Moment. sicher. Ihr habt uns bei den Schimmerkaskadenhöhen geholfen. Vielleicht könnt ihr das wieder. Ah, jetzt muss ich ja schon. Ah, Jägerli. Kann ich jetzt nicht einfach den Wildsamen mal ein bisschen transportieren? Rettet fünf verwundete Verteidiger aus Sornis. Wald, kommt! Sornis irgendwas. Also einfach der Ort hier. Dann gehen wir doch ein paar retten. Mal schauen, ob wir da helfen können. Da oben haben wir einen. Noch das Bonusziel. Wahrscheinlich wieder, wenn wir genug töten, kommen wir da wieder 17'000 Erfahrung über um 50 Gold. Mal schauen, wenn wir es gerade anbekommen, machen wir doch das. So, come on. Aber ich muss sagen, also zum da eine Audienz bekommen bei der Winterkönigin ist mir schon ein bisschen fies, wie das da vor sich geht. Ich meine, ich habe eine richtig wichtige Information eigentlich. So, dann versuchen wir den nächsten zu retten. Fünf Stück müssen wir retten, das heisst, wir haben da wirklich genug zu tun. Dann lösen wir schnell eins ins Viertelginken. So, verwundeter Verteidiger, du bist frei. Let's go. Da oben haben wir noch einen. Ich gehe jetzt mal zu dem da. 15%, ah. Ah, würden wir irgendwie 60 oder 70% erreichen, allein mit der Befreiung von diesen Teilen, dann würde ich sagen, würden wir das Bonusziel noch machen. Aber sonst muss ich ganz ehrlich sagen, verzichte ich auf das Bonusziel. Klar, es ist noch eine gute Nebenquest, kann man jetzt mal sagen, oder gerade eine Quest in der Quest. Aber, ja, mal schauen. Ich meine, ich befreie jetzt schon den vierten, wir kommen vielleicht dann auf 25%, also ja, 5% pro Stück, das wären 10 Stück, die wir müssen töten. Geht weiter. Für den Abend. Wir kommen auf 30% allein, bis wir die Quest erledigt haben. Also, die Frage ist, kommen wir halt nochmal eine Quest über in diesem Bereich hinein? Das müssten wir halt dann noch ganz kurz schnell anschauen. So. Tun wir dich mal noch schnell retten. Dann haben wir die Quest eigentlich erledigt. Und jetzt müssen wir hier rein abgeben. Es kann möglich sein, dass wir auf dem Plateau noch mal eine Quest zusätzlich haben. Jetzt gehen wir einfach mal schnell Quest abgeben und dann schauen wir nochmal nach. Die 30% verschwindet ja eigentlich nicht. Sie haben eine Hallo. riesige Bestie. Hier sind Wofür viele kämpft von uns ihr? zum Opfer gefallen. Besiegt die verseuchte Bestie! Sie erlegen. Ein geiler neuer Bogen oder eine Armbrust. Da könnte man sogar noch entscheiden, aber ich würde mich dann fast schon für die Armbrust, für den Bogen entscheiden, weil dann nochmal mehr zusätzliche Sachen gibt. Da würden wir noch Tempo zu bekommen, aber dafür kritisch Tut, was ihr verlieren. tun Let's go! müsst. Wir Gehen wir die beide Bestie greifen töten. Wie es zuerst aussieht, müssen wir doch nichts mehr in diesem Gebiet erledigen. Dann ignorieren wir das und dort vorne ist die Bestie. 72'000 Leben! Dann tue ich da lieber noch schnell meine Drachenfalke heilen. Für Königin und Heim! Ah, er unterstützt uns auch. Okay. Okay, dann ist das ja gar kein Problem. Kann ich ihn da? Nein, kann ich nicht. Ich kann leider nicht immun. Er ist immun wieder wahrscheinlich gegen all meine Sachen. Auch das da. So, Drachenfalke heilen. Gut, ob der jetzt so eine grosse Hilfe ist gerade, das kann ich nicht beurteilen. Das kann ich jetzt wirklich nicht beurteilen. Come on. Come on. Oh, er hat einfach ein bisschen viel Leben. Die Hälfte haben wir schon mal. Die Hälfte haben wir schon mal. Juhu. Nein! Das Horn! Was für ein Horn? Ah, das da. Das Horn! Öffnen. Wilde Jagd! Jetzt! Ah, jetzt. Oh. Oh. Oh, jetzt kommen wir aber Unterstützung über. Rückzug und Ja, nice. So geht das natürlich auch. Ja, danke vielmals für die Unterstützung, wieso sie nicht von Anfang an gekommen sind. Immer das Gleiche mit denen. Immer das Gleiche mit denen. So. Ja, noch ein paar neue Sachen bekommen Das zum war nur Verkaufen. eine Schlacht. Ich fürchte, uns erwarten noch viele mehr. Ja, das sehen wir dann. So, wir schnappen uns den Bogen. Quest beenden. Reiten mit dem wilden Jagd zu Nia und dem Wildsamen. Nehmt unseren Hirsch und reitet mit uns. Ziehen wir das an. Neue Dings. Welchen Hirsch muss ich nehmen? Ah, der da hinten wieder. Oh, wieder das schöne Mount. Ich wirklich, so einen hätte ich mega gern. Aber wie es aussieht, sind wir jetzt ein Teil von der wilden Die Jagd. Verseuchten stellen sich uns in den Weg. Überrennt sie! Let's go, überrennen wir sie. Einfach durchrennen, okay. Das ist wirklich eine wilde Jagd. Wird den Ardenwald von euch säubern! Ja, let's go. Wir machen gar nichts, wir reiten einfach mal hinten an und sehen gut aus dabei. Ist doch einmal schmackhaft. So, Ihr seid Nia. zurück. Der Wildsam wurde schon unruhig. Ja, ich hab's mir auch schon gedacht. Also, let's go. Gehen wir weiter. Benötigt ihr die wilde Quest Jagd? beenden. Sprecht mit Arlon, um eine Eskorte zum Winterschlafbecken zu erhalten. Der Wald überdacht. Annehmen. Wenn wir das machen. Wenn wir das jetzt schon... Ah, komm, machen wir das. Machen wir auch noch. Kommt, reiten wir zum Winterschlafbecken. Let's go. Danke für den Begleitschutz, Aralon. Es beruhigt mich, von einem Jäger beschützt zu werden. Haha, unsere Hilfe hat dann geholt, lange. Es war nicht immer so. Ich bin der wilden Jagd erst beigetreten, nachdem ich meinen Hain opfern musste. Okay. Mein Hain ist auch verloren. Aber nicht an die Dürre. Es waren maskierte Fey. Meine Freunde. Oh, Jägerli. Es Dramatisch. tut mir leid, Nia. Wäre die wilde Jagd nur dort gewesen. Aber unsere Reihen sind zu ausgedünnt. Wie auch die Winterkönigin. Sie trägt die größte Last. Wir müssen tun, was wir können, um sie zu teilen. Alles klar. Aber ich brauche jetzt mal eine Audienz bei ihr. Gebt mir doch einfach mal eine Audienz. Dann klärt sich der Rest von allein. Dann klärt sich der Rest von allein. Aber wie es aussieht, haben die auch wirklich dramatische Probleme eben mit dem Anima, wo ihnen fehlt und so weiter. Da vorne haben wir einen Flugplatz. Nice. Was ist das? Bitte, Ja, Alia, Sally. helft uns, diese Albträume zu beenden. Obwohl unsere Ressourcen begrenzt sind, tue ich, was ich kann. Okay, der Bär ist in dem Fall, wie es aussieht, auch ein höheres Wesen da, wie es aussieht. Reise zum Winterschlafwesen, Quest beenden, Wildsam stärken. Benutzt die Seelengestalt, um Anima von Proglo zu sammeln und stärkt den Wildsam mit der gesammelten Anima. Annehmen. Was ist das? Damit könnt ihr eurer Verwandelt Seele euch eine Gestalt verleihen, die die Seele da unten einladender finden wird. Okay, verwandelt euch in einen Vulpin, teleportiert euch 15 Metern vorwärts und erhöht die Bewegungsgeschwindigkeit um 50. Ihr könnt Seelengestalt alle paar Sekunden erneut aktivieren, um euch noch einmal zu teleportieren. Der Effekt hält 12 Sekunden oder in einem Ruhebereich unbegrenzt an. Okay. Also wenn wir... Wow! Oh mein Gott! So geil! Und da, weil wir da in einem Ruhebereich sind, kann ich das jetzt unendlich einsetzen und ich kann mich die ganze Zeit vorwärts teleportieren. Oh mein Gott, jö! Oh mein Gott! Voll nice! Und wir müssen eigentlich da unten reinreiten, aber wisst ihr was? Ich würde sagen, wir stehen beim Bär an. Und an dieser Stelle würde ich sagen, wie es weitergeht in dieser wunderschönen Gestalt, das erfahren wir also in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde World of Warcraft mit euch Schweizer. Danke vielmals fürs Einschalten. Bis in die nächste Folge und wuppa, ciao!